Hey Otto! Nein! Verschwinde hier! Was macht der da? Sie dürfen hier nicht reinfahren! Ich fahre nicht. Fahr ich? Oh mein Gott! Geben Sie mir die Schlüssel! Hallo! Hallo! Wie heißt du? Otto? Otto? O-T-T-O Ich bin Abby O-T-T-O Tut mir leid, dass ich es nicht früher geschafft habe Ich habe neue Nachbarn Ich habe Ihnen Essen mitgebracht Okay, tschüss Sind Sie immer so unfreundlich? Ich bin nicht unfreundlich Okay, Sie sind wie eine warme Umarmung Könnten Sie mich fahren? Ich habe keinen Führerschein Sie haben keinen Führerschein? Wie alt sind Sie? Kupplung drücken und bremsen, bremsen, bremsen Das Auto wird angehört Ich bin fast drauf gefahren Nicht schlimm, es ist ein Hybrid Hi, Otto! Ja, verstehe! Ob das eine gute Idee ist? Es wird Ihnen Spaß machen Wie war das? Er hat es gut gemacht Du kannst ja auf die Schulter klopfen Sie glauben, Sie müssen alles allein machen Aber wissen Sie was? Keiner kann das Ich bin Beppo! Ja! Leid ihr mir eine Münze? Was haben Sie gemacht? Geben Sie mir meine Münze! Was ist denn? Der Clown ist an allem schuld Ich bin ja zum Beispiel